Atme aus. Dann atme ein. Versuch einfach nur hier zu sein. Beginn zu denken wie ein Kind und lass die Dinge, wie sie sind. Sei nicht wie sonst darauf versessen, alles mit einem Wert zu messen. Sei Sonnenschein und auch der Regen. Sei nicht dafür und nicht dagegen. Sei hoffnungsvoll und guter Dinge und glaub, dass alles dir gelinge. Schau nicht nach vorn und nicht zurück. Was du jetzt fühlst, das nennt man Glück.